Borussia Dortmund trauert um Dieter Kurrat, liebevoll nur Hoppi genannt. 612 Mal trug der gebürtige Dortmunder das schwarz-gelbe Jersey. Er gewann 1963 die deutsche Meisterschaft, erzielte im Finale gegen Köln sogar das wichtige 1:0. 1965 holte er den DFB-Pokal und 1966 war Kurrat einer der Helden von Glasgow beim Gewinn des Europapokals der Pokalsieger. Wer aber verstehen will, wie groß die Liebe von Hoppi zu seinem BVB war, der muss sich die Ereignisse vom 10. Oktober 1964 in Erinnerung rufen. An jenem Samstag heiratet er um 11 Uhr seine geliebte Marga, steht aber nur 4 Stunden später auf dem Rasen der Roten Erde und spielt gegen den 1. FC Kaiserslautern. Auch dank solcher Geschichten ist Hoppi zu einem der beliebtesten Borussen aller Zeiten geworden. Als Spieler hat sich der 1,62 Meter kleine Dauerläufer in den Waden seiner Gegenspieler festgebissen. Als Mensch mit seiner grenzenlosen Güte und seinem liebenswürdigen Witz auf ewig in unseren Herzen. Dieter Hoppi Kurrat verstarb am Freitag nach langer Krankheit im Alter von 75 Jahren.